Kamera, du laufst und ihr hört mich. Super, dann starten wir doch jetzt mit dem Video. Ciao zusammen, ich bin Jürg und ich wünsche allen ein gutes Neues. Somit herzlich willkommen zu meinem allerersten Video hier auf meinem Kanal Wi-Fi im Jahr 2018. Es muss natürlich als Grisha Yeti grüß dich Video sein, weil das der perfekte Start, denn ich habe auch noch ein paar Worte, die ich an dich, an euch alle richten möchte. Ich werde natürlich schon noch euch grüßen und auf eure Fragen eingehen. Das kommt ganz am Schluss, also schauen Sie wieder wirklich bis zum Ende an. Jetzt das, was mir wichtig ist, um jetzt jedem Einzelnen zu sagen. Und zwar Danke. Es ist nicht nur das Danke für die Abonnenten, die neu dazugekommen sind oder für die, die schon lange dabei sind. Klar, auch das bin ich dankbar, sondern es soll ein Danke sein für eure Unterstützung, für alles, was ihr gemacht habt, was ihr ermöglicht habt. Was ich da mache, die Freude, die ich habe, das kommt von euch aus. Also klar, ich mache das von mir gerne, aber ihr seid der Grund, warum ich das weiterhin so mache, warum ich weiterhin so eine Freude habe, um die Videos zu machen. Also danke schön. Ich kann nicht andere Worte nehmen, man könnte vielleicht suchen, in einem Lexikon, wo auch immer. Schlussendlich geht es immer auf eins raus, und zwar Danke. Danke vielmal für das, was ihr mir entgegenbringt, die Unterstützung, auch mit euren Kommentaren, mit euren Likes, natürlich auch mit den Abos, aber die Zahlen sind egal in der Hinsicht, wirklich, es geht nur um euch und um mich und den Kanal. Ich keine Ahnung, wie ich es soll sagen. Kann ich das anders sagen? Ich glaube nicht. Ich kann es wirklich gar nicht anders sagen, außer einfach danke für das, was ihr mir entgegenbringt, die Unterstützung, die Liebe. Ich meine, TubeCon, oh mein Gott, hey. Wer von euch war an der TubeCon gewesen? Wenn du dort warst, schreib das jetzt unten in den Kommentaren rein. Das ist so ein geiler Event und den habe ich wegen euch. So etwas habe ich wegen euch zu verdanken, dass ich dort dann teilnehmen konnte. Und einfach, es war so geil gewesen, die Leute dort manche kennenzulernen. Mal persönlich eben so Danke sagen, Danke, umarmen, Foto machen, was auch immer. Das war auch so geil gewesen. Also genau so Sachen. So Sachen machen das Ganze speziell. Und das Spezielle kann ich nur erleben wegen dir, wegen euch allen. Also darum danke. Das ist aber genau das Spezielle. Das ist einfach nur geil. Das hat richtig Spaß gemacht, die TubeCon oder eben auch so Sachen. Und das ist, ich liebe so etwas. Und keine Ahnung, vielleicht wird es mal irgendwann ein Abonnententreffen geben. Keine Ahnung, ich weiß es nicht. Sie haben Lust drauf, aber jetzt natürlich noch nicht, weil jetzt kommt eine riesen stressige Zeit mit neues Jahr, Arbeiten, weiss ich, und alles mögliche Videos. Meine, oh mein Gott, hey, das wird so ein geiles Jahr. Es wird so ein geiles 2018 und ich freue mich richtig drauf, das Jahr mit euch zusammen können zu gestalten und machen und tun. Ich weiß noch nicht, was alles wird kommen. Es wird natürlich NHL weiterhin geben, es wird auch das WWE weiterhin geben. Es wird wahrscheinlich auch noch jetzt bald wieder mehr FIFA kommen. Ich habe ein paar Mal gesagt, ich werde FIFA bringen und es ist noch nicht gekommen. Aber es wird noch FIFA kommen, ich weiß aber noch nicht was und wie und wo. Auf jeden Fall, ja, ich muss gar nicht länger labern, weil es geht nicht darum, was wird kommen, sondern einfach nur Danke sagen. Danke für ein geiles 2017 und ich danke für jetzt schon mal euch allen für ein geiles 2018. Jetzt aber genug davon. Wir starten rein ins Grisha Yeti. Grüß dich! Somit grüße jetzt folgende Yetis: Fitzi, Ricardo Schutz, Crap, Max, Tim, Vollat, Jeremias, Manni, Lino, Jan, Kimi und Simon. Das war's mit der Grüße. Wenn auch du möchtest bei meinem nächsten Grisha Yeti Grüß dich Video grüßt werden, dann schreib doch jetzt einfach unten in den Kommentar rein: #Grüß mich und dein Name. Somit kommen wir zum nächsten Teil von Grisha Yeti Grüß dich und zwar zu euren Fragen. Fipsi fragt, was ist dein schlimmstes Erlebnis, das du je gehabt hast? Mein schlimmstes Erlebnis, das war, wo mein Bär verstorben ist. Das ist Tod allgemein ist schlimm. Wenn es natürlich jemand von der Familie trifft, ist es noch viel, viel schlimmer. Und das ist für mich etwas gewesen, wo wirklich bin ich down war. Auch jetzt immer noch. Das ist einfach etwas, das kannst du nie richtig verarbeiten. Das war auch das Schlimmste gewesen. Und es wird genauso schlimm sein, wenn auch sonst irgendjemand in der Familie oder jemand, der einem nachliegt, stirbt. Aus dem Grund möchte ich einfach jedem Einzelnen draußen sagen, verbringen so viel Zeit wie nur möglich mit euren Liebsten, ob das Familie ist oder einfach sonst Bekannte, die für euch selber eigentlich zur Familie gehören. Verbringen so viel Zeit wie nur möglich mit denen. Geniessen denn die Zeit auch, denn ihr wisst nie, Wie viel euch noch bleibt denn Zeit. Das ist das Einzige, wo ihr nie mehr werden kriegen. Ricardo Schutz hat noch eine Frage, und zwar: Welche Mannschaft würdest du aus der NHL verbannen? Die Frage hat ihm der Fipsi an sich schon direkt beantwortet, und zwar, die wird er nicht beantworten. Da hat er absolut recht, die Frage beantworte ich nicht. Wenn ihr da fragt, wieso ich die nicht beantworte, dann schauen die letzte Folge an von Grisha Yeti Grüß dich, denn dort ist eine ähnliche Frage gestellt worden bezüglich der Schweizer Liga. Und dann, ja, wenn ihr das noch wissen, wie ich das beantwortet habe, dann wissen ihr auch, warum ich das jetzt hier so nicht beantwortet habe. Selina Lerch möchte wissen, wo in Graubünden ich wohne. Ich wohne in Chur. Pogbi 002 fragt, wie findest du deine Abonnenten? Wie meine Yeti Army finden? Der Hammer! Ich finde es richtig geil, wie aktiv ihr geworden seid. Ganz am Anfang nicht so und jetzt werden immer aktiver und das freut mich brutal, eure Kommentare sehen unter dem Video, das zu lesen, jeden einfach Kommentare durchzulesen. Auf manche kann ich sogar auch reagieren und will ich unbedingt reagieren. Ich finde es einfach nur geil, es macht richtig Spaß, mit euch zusammen so zu interagieren und eben aus dem Grund mache ich ja auch das Grisha Yeti Grüß dich, wo ihr mir Fragen könnt stellen und indem ich euch grüße, will ich euch so ein bisschen etwas Retour geben, als Dankeschön für euren geilen Support. 1, 2, will wissen, wie häufig ich meine Haare schneide. Und ehrlich gesagt, ich habe keine Ahnung, ich habe noch keinen fixen Plan. Ich denke einfach mal so beim Coiffeur, wenn ich so vorbeilaufe, ja, Haare schneiden, wohl, wäre wieder mal an der Zeit, weil meine Haare wachsen nicht immer weiter. Die haben aber eine gewisse Länge, so die Länge, die sie jetzt nicht haben, sind sie einfach fertig und denken sich, oh, ja, kein Bock mehr, nein, nein, hören auf wachsen, das langt, muss nicht weiter. Ich würde zwar viel lieber noch längere Haare haben, aber ich sage einfach, nö. Wir wachsen nicht mehr. Kommen wir zur letzten Frage und die ist vom Modellbauer. Er möchte wissen, wie lange ich schon YouTube mache. Also mein Kanal selber, den habe ich seit ein paar, bald dann 3 Jahren und so wie jetzt aktiv, wie ich das jetzt so ein bisschen mache, mache es rund 2 Jahre wirklich so aktiv oder 2,5, ich habe keine Ahnung mehr. Das ist mir eigentlich auch ehrlich gesagt scheißegal. Ich mache einfach YouTube, weil es mir Spaß macht, seit wenn auch immer. Können wir mal schauen, seit wenn mein Kanal erstellt worden ist und etwa, oder wenn mein erstes Video rausgekommen ist, dann wissen ab dem Zeitpunkt etwa, auf einmal jetzt anfangen regelmäßig werden und das kann man so sagen, das ist schon der Zeitpunkt, wo ich angefangen habe, so YouTube machen wie auch jetzt. Aber vergesst nicht die Qualität von damals. Oh mein Gott. Wenn ihr möchtet, dass ich auf alte Videos von mir mal reagiere, wenn ich so ein Video mal machen soll, dann löhnt doch ein paar Daumen nach oben zu dem Video da. Keine Ahnung, was sagen wir? 70? Oh, sagen wir mal so 70 Likes auf das Video und dann werde ich so ein Reaktionsvideo machen, wie ich auf meine ersten paar Videos reagiere. Wäre sicher witzig, wenn du das also möchtest sehen, vergiss nicht, dem Video jetzt einen Daumen nach oben zu geben. Bei 70 Likes wird das dann einmal als wenn noch kommen. Oh, wow, du bist noch da und die Kamera läuft noch. Oh mein Gott, hey, wir sind jetzt nämlich tatsächlich am Ende von dem Video angekommen. Ich hoffe, es hat dir gefallen. Wenn das der Fall ist, vergiss nicht, meinen Channel noch kostenlos zu abonnieren und natürlich über einen Daumen nach oben. Würde mich auch richtig freuen. Jetzt auf jeden Fall weiss ich gar nicht mehr, was labern. Meine Stimmbänder sind am Arsch und aus dem Grund danke dir nochmal herzlich und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!